Um einen Kamin zu erstellen, klickt man im Grundrissmenü auf Kamin und gibt die Länge und die Breite ein. Das Zeichnen ist gleich wie beim Rechteck im Film Rechteck. Den Kamin sieht man schon in 3D. Zurück im Grundriss kann man auf Kamin oben Sparrenwechsel auswählen. Jetzt kann man seine Maße eingeben und drückt zum Bestätigen auf Enter. Eine Vorschau sieht man in der Zeichnung blau. Man kommt automatisch in das Profil und sieht seinen Kamin. Dort kann man auch noch viele Maße verändern. Klicken auf Grundriss zeichnet den Wechsel. Weil der Kamin auch durch eine Balkenlage geht, gehen wir nach oben auf Balkenwechsel. Die Funktion ist identisch wie die des Sparrenwechsels, also Maße eingeben und mit Enter bestätigen. In 3D sieht unser Kamin mit den Wechseln dann so aus.